Problemlösung, Dungeons abschaffen, fertig. Wäre auch eine Option, ja. Also abschaffen ist vielleicht etwas extrem, aber man kann auf jeden Fall guten Gewissens behaupten, dass das Dungeon-System besser sein könnte. Zum Beispiel, angefangen schon direkt bei der Suche eben, zum Beispiel. Und dann die Tatsache, wie gesagt, ist durch das letzte Update, dass du die Community in 2 Hälften gerissen hast. Und das ist halt schon, also ich würde sagen, das ist schon ein bisschen ein großes Problem tatsächlich, weil das Problem, was jetzt viele Leute haben, im High-Level, die dann in Anführungszeichen fertig sind, also du hast im Endeffekt 2 Gruppen, 141 bis 165, 166 plus. Und das Problem ist aber, die Gruppe 166 plus, die wird zwar auch immer größer theoretisch, also in der Theorie wird sie immer nur größer, logischerweise, weil sie kann nicht kleiner werden. Jeder, der einmal 166 ist 166 plus. Das schon. Aber die Leute hören halt einfach irgendwann auf zu farmen. Weil sie irgendwann fertig sind mit dem Equipment und dann auch schlichtweg einfach das Interesse verlieren. Das war letztes Jahr auch so, wo Leute dann gesagt haben, ja, warum soll ich jetzt noch farmen? Ich habe ja schon alles. Warum soll ich noch Dungeons laufen? Ich brauche nichts mehr. Und die jungen Hungrigen, die nachkommen, die kommen, sag ich mal, trotzdem irgendwie langsamer in die 166-Plus-Gruppe, weil sie müssen ja erst und der dauert auch verhältnismäßig lange, also 141 bis 160, bis 150 auf jeden Fall, und 150 bis 160, beziehungsweise 66 dauert ja trotzdem dann auch nochmal ein bisschen. Vor allem, wenn du jetzt nicht den ganzen Tag nur am Leveln bist. Und diese Gruppe ist jung, hungrig, die müssen noch Dungeons farmen, weil sie haben noch keinen Ultimate-Schmuck vielleicht, also die sind heiße Ware. Und die 166 Plus, die haben wahrscheinlich schon Ultimate-Schmuck. Die sind vielleicht sogar schon fertig mit ihrem Equipment. Die sehen vielleicht gar nicht mehr den Sinn dahinter, überhaupt noch Dungeons zu laufen. Langweilen sich vielleicht nur noch. Quitten dann zum Teil vielleicht auch einfach aus Langeweile oder weil sie einfach fertig sind. Und das heißt, die Gruppenschwankungen sind in beiden Hälften sicherlich da, aber ich würde sagen, in der 166er Hälfte sind auf jeden Fall mehr von der Gruppe der sehe ich nicht ein, ich farm nicht mehr, bringt mir nichts mehr, ich quitte und ich bin auf jeden Fall nicht mehr jung und hungrig, weil wobei jung ist sowieso keiner, der dieses Spiel spielt, aber du hast halt einfach deinen Ultimate-Schmuck und der Ultimate-Schmuck ist die höchste Motivation, Dungeons zu farmen, für mich zumindest, weil es der leichteste Weg ist, in Ultimate-Schmuck zu kommen. Und das heißt, jeder, der nicht mehr zwingend darauf angewiesen ist, wie zum Beispiel jetzt beim XP-Event, wird sich immer öfter nicht fürs Farmen entscheiden, weil er sich denkt, naja, ich kann ja auch leveln und farmen kann ich ja dann wieder, wenn das XP-Event vorbei ist. Jemand auf 141, der zwingend Ultimate-Schmuck braucht, weil er sonst einfach keinen Damage macht, weil er sonst einfach nicht weiterkommt, gefühlt, wird sich wahrscheinlich eher andersrum denken. Ja, ich level zwischendurch, ich level so viel wie es geht, aber ich muss trotzdem gucken, dass ich ein paar Dungeon Runs zusammenbekomme, weil sonst komme ich nicht weiter, so ungefähr. Und diese beiden, also du hast diese beiden Gruppen komplett auseinandergerissen. Es ist jetzt entweder das eine oder das andere. Dann hast du zusätzlich in der zweiten Hälfte hast du noch 2 Dungeons, die gefarmt werden. In der einen Hälfte hast du eigentlich effektiv nur einen Dungeon, der gefarmt wird. Was es auch nochmal schwieriger macht. Und könnte man alles vielleicht rechtfertigen, wenn du sagen würdest, dafür haben wir ein hammergeiles Dungeon-System, ein Blackboard, wo jeder seine Teamwünsche ausschreiben kann. Und dann kann man sich einfach auf jedem Channel sich das angucken, welche Teams gibt es gerade, was wird gesucht, pipapo. Ich kann mich bei dem melden oder kann dann auch direkt die Party beitreten über das Blackboard und kann dann, sehe vielleicht sogar den Channel und kann dann mich da anschließen, aber das gibt's halt nicht. Also ich würde sagen, bis letztes Jahr war es schon so, dass man darauf verzichten hätte können, aber gefühlt jetzt wäre es schon cool, wenn Gala sich da mal was überlegen würde. Weil die Diskrepanz ist jetzt einfach zu groß zwischen den Leuten. Du hast einfach viel zu viele verschiedene Gruppen von Spielern, die alle was anderes wollen. Entweder andere Dungeons oder
andere Dungeons, andere Ziele, andere Dynamiken. Und in der Wilds, also in der 141 bis 165er Gruppe, ist es halt einfach Wilds ja oder nein. Und bei den meisten, vor allem Leute, die keinen Ultimate-Schmuck haben, ist es ja. Okay, es sind noch 2 Minuten.